Hallo und herzlich willkommen zu einem Tutorial mit dem Titel Bass 1 Cantus Firmus. Es geht also um Begleitsätze, bei denen wir die Melodie in den rechten Fuß setzen. Das ist vor allem geeignet, wenn ein normaler Bass Cantus Firmus nicht gut funktioniert. Wie zum Beispiel bei Nun danket alle Gott. Da ist die Melodie in Quintlage und das ist schon mal schlecht für einen Bass Cantus Firmus. Wenn wir aber im linken Fuß einen Bass ergänzen, geht das ganz gut. Hier mal die zweistimmige Fassung vorweg. Und so weiter. Ich empfehle, den linken Fuß sehr sparsam einzusetzen. Es soll nicht so richtig schwer werden, dass wir wochenlang dafür üben müssen und es dann auch heikel wird, ob wir die richtigen Töne erwischen. Und wir wollen es auch noch gut spielen können und auch nicht ständig runterschauen müssen, weil wir ja rechts die Hände jetzt noch ergänzen, rechts und links. Und da brauchen wir nicht strenge Vierstimmigkeit zu nehmen, sondern so generalbassmäßig die Harmonien, die durch die Füße vorgegeben sind, ausfüllen. Mit einem der Füße verirrt, ist es nicht ganz so schlimm, wenn die Harmonie stimmt. Der Cantus Firmus ist natürlich nicht so gut herauszuhören, als wenn er allein auf einem Manual oder im Pedal erklingt. Deswegen würde ich sowas auch nie für die erste Strophe verwenden und auch nur bei bekannten Liedern. Das ist aber hier der Fall, vielleicht für die letzte Strophe, das kennt jeder dieses Lied. Und daraus können wir auch ein Choralvorspiel machen. Wenn wir das jetzt rhythmisieren und den Cantus Firmus zum Beispiel immer als ersten einsteigen lassen. Da gibt es durchaus Beispiele auch von Bach, von den alten Meistern, auch wenn es relativ selten ist. Ein anderes Lied, das wir auch gerne kräftig begleiten und gerne einen Bass Cantus Firmus gestalten würden, bei dem es aber auch nicht geht, ist O du Fröhliche. Und auch da ist die zweistimmige Fassung sehr einfach zu realisieren oder noch einfacher, wenn der Bass erstmal liegen bleibt und dann eine sparsame, auf halbe oder ganze Noten basierende Bassstimme unter dem Cantus Firmus läuft. Gerade am Anfang liegt es auch nahe, die Akkorde nachschlagen zu lassen. Drüber gespielt. Eine Herausforderung ist dann die letzte Choralzeile mit diesen Viertelnoten, bei denen es nicht so ganz offensichtlich ist, wie man die großflächiger begleiten kann. Ich habe jetzt meine erste Version genommen auf ganze Noten. Das passt durchaus mit so einem mehrfachen Quintfall. Ich biete aber noch drei andere Möglichkeiten an. Vielleicht mal auf halbe und mit D im Bass 2 beginnen. Natürlich in
entstehen da auch mal betonte Durchgangsnoten oder abspringende Nebennoten. Das ist aber kein Problem. Wir können auch mit Fis anfangen im Bass 2 und dann vielleicht so begleiten. Oder ein bisschen mehr Chromatik unterbringen. Gerne weitere Versionen ausprobieren. Hauptsächlich diese Zeile üben, alles andere spielt sich leichter. Und als drittes Beispiel, großer Gott, wir loben dich. Auch diese Melodie ist nicht geeignet für ein Bass-Cantus-Sormus. Schon wegen Ende der ersten zweiten Choralzeile. Das ist C-Dur, da möchte man nicht nach G-Moll gehen und auch nicht im Quad-Sechster-Akkord enden. Deswegen nehmen wir hier wieder die beiden Füße für den Bass. Wieder eine einfache Unterstimme dazu. Und dieses Mal vielleicht Akkordbrechung in der rechten Hand. Das noch ein bisschen differenzieren will, nehme ich jetzt auch Nebennoten. Entweder chromatische oder angesprungene Nebennoten bei der Wiederholung. Das ist also eine Form, die viel Krach machen kann. Gerne mit Zunge registrieren und oben viele Stimmen. Und bei der man sparsam mit seinen Kräften umgehen muss, damit es im Tempo und mit möglichst vielen richtigen Tönen funktioniert. Dabei wünsche ich viel Spaß und Erfolg.